Hallo liebe Concorde-Freunde, heute zeige ich euch, wie eure Hubstützenanlage in eurem Concorde funktioniert. Bevor wir jetzt die Hubstützen in Betrieb nehmen, gilt es noch einige kleine Dinge zu beachten. Das Wichtigste als erstes, ihr müsst die Handbremse angezogen haben. Dann schaut bitte unter euer Fahrzeug, wo eure Hubstützen angebracht sind, dass nichts im Weg ist, Steine oder irgend was unten drunter befindet, was die Hubstützen beeinträchtigen könnte. Dann ist es wichtig, dass die Luftfederung komplett abgelassen wird. Wenn ihr eine Hinterachsluftfederung habt, müsst ihr das manuell selbst machen, zeige ich euch. Ihr macht die Zündung von eurem Fahrzeug an und dann auf eurem Display von der Luftfederung einfach Pfeil nach unten drücken und jetzt wird die komplette Luft abgelassen im Luftbalg. Das ist sehr wichtig, damit die Luftbälge nicht beschädigen, deswegen sollen wir die Luftfederung immer runterlassen und ihr habt gleichzeitig dann einen höheren Niveauausgleich für die Hubstützen. Wenn ihr einen Liner oder einen Cruiser auf Mercedes Atego fahrt, dann habt ihr eine Vollluftfederung serienmäßig ja bei Mercedes, aber auch die müsst ihr händisch ablassen, weil das ein Original-Mercedes-Bauteil ist. Das können wir mit der E&P-Hubstützenanlage nicht verbinden. Deshalb hier bitte unbedingt auch immer die Luftfederung runterlassen, bevor ihr die Hubstützen bedient. Auch hier die Zündung anmachen und dann geht ihr auf eurem Display von der Luftfederung auf die mittlere Position, das sind quasi jetzt beide Luftbälge und geht jetzt einfach runter und der ganze Wagen senkt sich ab. Wenn ihr eine Vollluftfederung von VB Air Suspension habt, dann geht das automatisch. Das schauen wir uns jetzt an, indem wir einfach mal die Hubstützenanlage einschalten. Für die automatische Nivellierung schalten wir erst einmal die Anlage ein. Und dann geht ihr auf diese Taste Pfeil nach unten der Hubstützen. Jetzt wird automatisch erstmal geschaut, wie der Wagen steht. Ihr seht hier diese gelben Pfeile im Kreis gehen und jetzt hört man das vielleicht auch. Die Luftfederung fährt jetzt erstmal runter. Wir haben ja hier einen Wagen mit einer Vollluftfederung von VB Air Suspension. Das ist miteinander verbunden. Und dann, wenn die Luftfederung unten ist, werden die ersten zwei Hubstützen runtergefahren. Immer erst vorne und dann hinten. In der Mitte seht ihr jetzt hier einen grünen Punkt. Damit ist der Wagen also ausnivelliert. Die Stützen sind draußen. Passt alles, wir sind fertig. Wenn ihr eure Hubstützen jetzt wieder einfahren wollt, geht ihr wie folgt vor. Die Anlage wieder einschalten. Auf diesen Schalter Pfeil nach oben, fahren die Hubstützen nach oben. Falls ihr das vergessen würdet und startet den Motor, bei Motorstart fahren die Stützen automatisch ein. Ich zeige euch jetzt noch, wie ihr die Hubstützenanlage auch manuell bedienen könnt. Das könnte mal wichtig sein, wenn ihr zum Beispiel etwas unebener steht oder ein bisschen schräger steht und die Hubstützenanlage sagt, ist zu schräg in der Automatik. Ihr macht das Ganze manuell. Ich empfehle euch dazu dann auch noch Platten unter die Hubstützen zu legen, damit ihr größere Niveauunterschiede ausgleichen könnt. Von der Bedienung her ganz einfach, wieder die Anlage einschalten. Und dann geht ihr zunächst auf diesen Schalter mit der Hand. Damit sagt ihr dem System, dass jetzt quasi händisch bedient wird. Und ihr habt hier 4 Schalter, um die Hubstützen zu bedienen. Orientiert euch an diesem Lenkrad hier vorne. Ihr steht quasi hier in Fahrtrichtung. Wenn ihr diesen Schalter nehmt, habt ihr die 2 vorderen Hubstützen. Das sind die 2 Hubstützen am Heck. Ihr habt hier oben die 2 Hubstützen auf der Fahrerseite und hier die 2 Hubstützen auf der Beifahrerseite. Es können immer nur 2 Hubstützen zusammen bedient werden und natürlich nicht überkreuzt. Der Wagen soll sich ja nicht verwinden. Wir fangen immer vorne an und drücken jetzt einfach hier mal die Hubstützen runter. Jetzt schaut ihr einfach außen ein bisschen, bis die Hubstützen den Boden berührt haben und den Wagen leicht anheben. Jetzt bewegt sich was, jetzt hören wir erstmal auf, weil wir wollen ja das Ganze noch ins Niveau bringen. Das gleiche jetzt mit den hinteren Hubstützen, runterdrücken und warten, bis der Wagen ein bisschen nach oben geht. So, jetzt wissen wir aber noch nicht, stehen wir ganz gerade. Manche haben das ja im Gefühl. Ich habe dafür eine App, weil eine Wasserwaage hat man ja auch nicht immer dabei. Einfach mal auf den Fußboden legen und jetzt kann ich ja auf meinem
Display in der Wasserwaage sehen, stehe ich einigermaßen mittig oder will ich noch was verändern. Jetzt habe ich das Gefühl, da könnte rechts noch ein bisschen hoch. Also drücke ich mal auf die rechten Hubstützen und lifte noch ein kleines Stückchen an. War zu viel, gehen wir auf die andere Seite auch noch ein Stückchen. Jetzt könnte es ungefähr passen. Jetzt haben wir den Wagen quasi händisch ins Niveau gestellt, dass er schön gerade steht. Und das müsst ihr auch machen, wenn ihr die Hubstützenanlage kalibrieren wollt. Kalibrieren müsst ihr die Anlage, wenn ihr das Gefühl habt, bei Automatik oder nicht das Gefühl, sondern einfach mit einer Wasserwaage festgestellt habt, trotz automatischer Nivellierung, der Wagen steht nicht ganz gerade. Dann ist er nicht richtig kalibriert worden. Das kann man quasi selber korrigieren. Ihr müsst händisch, was wir eben gemacht haben, den Wagen perfekt gerade hinstellen. Und dann muss ich selber in der Bedienungsanleitung auch nachlesen, müsst ihr nämlich verschiedene Knöpfchen drücken für die neue Kalibrierung. Auf der Seite 17 von eurer Bedienungsanlage E und P steht jetzt, drücken Sie einmal auf den Schalter Ein-Aus, um das Level-System auszuschalten. Machen wir jetzt, wir drücken aus. Zweiter Schritt, drücken Sie einmal auf den Schalter Ein-Aus, um wieder einzuschalten. Machen wir auch ganz brav. Schritt 3, drücken Sie 5-mal auf den Schalter Stützenpaar vorne. Das ist dieser hier. 1, 2, 3, 4, 5. Schritt 4, drücken Sie 5-mal auf dem Schalter Stützenpaar hinten. 1, 2, 3, 4, 5. Wir sehen, da gehen alle möglichen Lichter an als Kontrolle. Schritt 5, 3-mal auf den Schalter alle Stützen einfahren. 1, 2, 3. Und jetzt müssen wir noch einmal wieder ausschalten. Und damit haben wir den neuen Nullpunkt kalibriert. Wir haben hier noch einen Schalter Tankentleerung. Das ist eine Hilfestellung. Die Hubstützenanlage fährt dann nur auf der rechten Seite runter, um den Wagen quasi schräg zu stellen, damit die Tankentleerung leichter funktioniert. Um euch das zu zeigen, gehen wir auf den Schalter mit dem Wassertank und es fahren die 2 rechten Hubstützen runter, um den Wagen schräg zu stellen. Für heute sind wir fertig. Ihr wisst jetzt, wie ihr eure Hubstützenanlage bedienen könnt. Ein Tipp noch von mir, es sollte sich während der Nivellierung niemand im Fahrzeug bewegen, sonst funktioniert es nicht. Ja, das war's für heute. Ich freue mich schon aufs nächste Mal. Bis dann. Tschüss.